Hallo, mein Name ist Paul Dölle und ich bin Mitarbeiter am Fortbildungszentrum Hochschullehre der Universität Bayreuth. Ich darf heute einen Gastbeitrag leisten zu diesem Blended Learning Modul zum Thema Einsatz eines Etherpads in meinen Veranstaltungen. Bei mir geht es darum, dass ich mit diesem Tool meine Teilnehmer dazu bringen möchte, über bestimmte Fragestellungen intensiver nachzudenken. Und dafür setze ich verschiedene Methoden ein, wie zum Beispiel den Stationenlauf, die Murmelgruppe und ein Schreibgespräch. Das bedeutet, dass ich 3 oder 4 Fragen formuliere, die Teilnehmenden in Kleingruppen diese Fragen bearbeiten, nacheinander in einer festgelegten Reihenfolge. Sie in Murmelgruppen darüber sprechen, das heißt, sie verbalisieren ihre Ideen, Gedanken und Fragen dazu. Und im dritten Teil, in der dritten Methode, geht es darum, dass sie dann ihre Ideen und Gedanken und Fragen aufschreiben und für andere damit zugänglich machen. Das setze ich ganz häufig in Zoom-Meetings ein, aber es geht auch in Präsenz. Und ich führe es meistens mit 4 Gruppen, A2 bis 5 Teilnehmende durch. Es würde aber auch mit 3 Gruppen, A2 bis 5 oder 6 Teilnehmende gehen. Das heißt, ich kann bis zu 24 Personen damit arbeiten lassen. Wenn es mehr wären, würde es Sinn machen, das Ganze doppelt durchzuführen. Der Ablauf ist folgendermaßen. Ich stelle in dem Meeting die Methode und die Zielsetzung der Übung vor, indem ich meinen Bildschirm teile. Ich zeige das Tool, ich erkläre, wie ein Etherpad funktioniert und stelle die Fragen vor, was ich also damit jeweils erreichen möchte. Dann versende ich den Link per Chat an die Teilnehmenden, damit sie auf dieses Tool zugreifen können, und bitte sie darum, mit einem Test ihren Namen einzutragen oder ein anderes Kürzel, um zu sehen für alle, wie es funktioniert. Denn noch nicht alle haben ein Etherpad schon so intensiv ausprobiert. Dann beginne ich die Gruppenarbeit. Ich habe festgelegt, wie lange jede Gruppenphase dauert, jede Station bearbeitet werden darf, und gebe zwischendurch Feedbacks für jetzt noch eine Minute, jetzt bitte wechseln, und am Ende hole ich sie alle aus den Breakout-Sessions zurück und wir sprechen über die einzelnen Fragen oder die Ergebnisse. Ganz am Ende hole ich mir noch Feedback ein. Wie war das für dich? Was hast du gelernt? Was war für dich wichtig? Was hat gut geklappt? Um zum einen die Inhalte zu reflektieren, aber auch die Methode. Jetzt zeige ich einmal ganz konkret, wie das aussieht, an einem konkreten Beispiel, und zwar so, wie ich es vorbereitet habe und dann, wie ich es durchgeführt habe. Auf meinem Bildschirm sieht man nun, wie dieses ZUM-Pad, das ist ein Etherpad auf der Plattform der Zentrale für Unterrichtsmaterialien, zum.de, wie es aussieht. Ich habe die Überschriften bereits hart formatiert. Dadurch erscheint auch hier links ein Index, auf den man klicken könnte, um die einzelnen Teile zu erreichen. Und ich benenne einfach, was wir tun. Wir reflektieren in diesem Fall über hybride Lehre. Das war ein Seminar, das ich gegeben habe, über die Stärken und Schwächen davon und noch 2 weitere Fragen. Dann ist es so, dass wir hier sehen können, was jeweils passiert. In der Runde 1 geht es darum, dass alle Teilnehmenden in diesen Kleingruppen die Fragen bearbeiten, jede Gruppe für sich. Gruppe 1, Frage 1, Gruppe 2, Frage 2 und so weiter. Nach 6 Minuten wechseln wir zur zweiten Runde. Gruppe 1 wechselt zu Frage 2, sieht dort, was Gruppe 2 dort schon geschrieben hat, und kann das Ganze dann ergänzen, um weitere Gedanken, weitere Perspektiven. In der dritten Runde geht es weiter mit dem Wechsel. Gruppe 1 wechselt zur Frage Nummer 3 und sieht dort, was Gruppe 2 und 3 schon dort geschrieben haben, und kann das erneut ergänzen. Die vierte Runde ist dann ganz anders. Es geht dann darum, dass wir die Kleingruppen darum diskutieren lassen, was davon ist jetzt besonders wichtig, was müssen wir unbedingt berücksichtigen oder was ist uns einfach von der Bedeutung her am wichtigsten. Und diese Aspekte werden fett markiert, und zwar genau 3. Das heißt, die Gruppe muss auswählen, was von dem, was die anderen Gruppen geschrieben haben, nehmen wir jetzt wirklich. Schreiben dürfen sie nichts mehr. Insgesamt dauert das Ganze also 6, 5 und 4 Minuten addiert lang. Ich kann diese Zeiten auch ein bisschen reduzieren auf so 5, 4, 4 und 3 Minuten. Viel kürzer sollte es nicht sein, weil man sich ja jeweils noch reindenken muss und die Fragen bearbeiten muss.
Dann habe ich ein paar Rollen verteilt, was wer so darf. Das kann man, glaube ich, ganz gut verstehen. Und dann bei den Fragen, frage ich zunächst, was sind die Vorteile? Dann, was sind die Nachteile von etwas? Dann, was müssen wir dringend berücksichtigen? Und was verlangen wir eigentlich von den Studierenden? Was leisten die eigentlich? Das heißt, wir sammeln die die Pros und die Cons und überlegen, was ist eigentlich für uns als Lehrende und danach eben für uns für die Studierenden besonders wichtig, worauf müssen wir achten. Das heißt, wir sammeln zunächst die Vor- und Nachteile und dann reflektieren wir die verschiedenen Perspektiven. Was müssen wir Lehrende beachten? Was ist es aus der Perspektive der Studierenden hier vielleicht? Das könnte man übertragen auf viele, viele andere Themenfelder, wie zum Beispiel, was sind die Vor-, was sind die Nachteile, klar. Dann, was gilt es aus Sicht der Wissenschaft zu berücksichtigen und was vielleicht aus der Perspektive der Wirtschaft oder von verschiedenen anderen Stakeholdern, je nachdem. Den Link zu dem Pad schicke ich dann allen Teilnehmenden. Dann können Sie vielleicht hier oben noch einen Test machen und schreiben Ihren Namen hin. So. Und wenn das erfolgt ist und alle Namen dort sind, weiß ich, alle Personen sind drin und konnten mitmachen. Und dann reduziere ich das wieder und sage, jetzt geht's los, ab in die Gruppenräume. Und dann sieht man über die Raumnummer schon, welches die eigene Nummer und Fragenummer sein wird. Jetzt würde ich gerne zeigen, wie das dann aussieht, wenn das passiert in einem echten Pad, das ich vor kurzem durchgeführt habe. Es sind keine Namen drin, deswegen ist es anonym zum Glück. Und dann kann man ein bisschen nachverfolgen, was eigentlich passiert. Jetzt sehen wir hier ein Pad, wie es am Ende wirklich aussieht. Die Fragen sind die gleichen und wir haben auch schon mehrere Aspekte, die fett markiert sind, ganz eindeutig zu lesen und genau die kann man dann am Ende durchsprechen. Wir sehen hier also ungefähr 10 verschiedene Aspekte, die bearbeitet und diskutiert wurden. Und man muss sich vorstellen, dass ja dann für die Gruppenarbeit oder in der Gruppenarbeit diese ganzen Aspekte wirklich intensiv besprochen wurden und auch noch eine verbale, mündliche Tonspur dazugehört, die wir jetzt nicht gehört haben, wenn wir nicht in den Gruppen gewesen sind. Aber da gehört eben noch einiges mehr dazu, zu dem, was da steht. Wir können auch in diesem Tool schauen, wie der Ablauf davon war. Und wir bleiben mal in dieser Perspektive hier. Ich kann also dann hier sehen, was zu diesem Zeitpunkt hier so gemacht wurde. Und kann das also nachvollziehen und ich sehe, da wurde einiges geschrieben und was ergänzt und nach kamen da immer mehr Aspekte dazu. Jetzt wackelt es ein bisschen. Das kann ich, glaube ich, nicht so richtig reduzieren. Also einzelne Leute schreiben gleichzeitig an diesen Dingen weiter und dieses Grüne hier, das sind Aspekte, die ich geschrieben habe als Gruppenleitung oder als Arbeitsleiter. Ich habe dann geschrieben, was jetzt als nächstes zu tun ist, als Erinnerung, damit wirklich alle Gruppen wechseln. Ich gehe davon aus, dass es alle sehen können, weil es dann einfach erscheint. Ich kopiere das in jede Gruppe mit hinein und das hat eigentlich ganz gut funktioniert. Ganz zum Schluss entferne ich dann die Autorenfarben. Das geht über einen Knopf in der Hauptansicht mit so einem durchgestrichenen Auge und dann wird der Text nicht mehr so dargestellt, dass es einzelne Personen geschrieben haben, sondern nur noch als schwarz-weiß und das Ganze kann ich dann exportieren, hier in diesem Fall über diesen Knopf zu einem PDF, das ich dann in den Kurs einfüge, weil ich nicht genau weiß, wie lange das wirklich vorrätig gehalten wird und bei dem ZUM-Pad wird es nach einem halben Jahr gelöscht. Wenn dann die Gruppenarbeitsphase zu Ende ist, frage ich die Gruppen, warum habt ihr jetzt eigentlich diese Sachen fett markiert? Warum sind euch diese Sachen wichtig? Und ich frage nach einer Begründung. Das ist manchmal ein bisschen schwer für die Teilnehmenden, das zu formulieren. Zu sagen, warum war es wirklich wichtig und so. Meistens fassen sie zusammen, was sie da geschrieben haben und warum der Aspekt wichtig ist. Aber die Begründung, warum dieser Aspekt wichtiger ist als andere, das ist sehr, sehr schwer zu leisten. Trotzdem kommt man in diese Situation, dass man begründen muss, ja, wir haben das genommen, weil. Und da kommen ganz, ganz viele Beispiele von den Teilnehmenden aus der letzten Gruppe, die das gemacht hat. Und das ist sehr wertvoll, darüber zu sprechen, weil es einfach nochmal weitere Perspektiven mit einbringt. Und das ist wertvoll. Was ich an der Methode so gerne mag, ist, dass alle Teilnehmenden alle Fragen durchlaufen, sich in diese Frage hinein vertiefen, durch dieses leichte Schreiben gut mitarbeiten können oder zumindest, wenn eine Person vielleicht schreibt, dann die anderen einfach reden können
und es dokumentiert wird. Das heißt, es bekommt an Wert, was gesprochen wird, alle anderen können es lesen, es ist lesbar, auch barrierefrei lesbar, am Ende zumindest. Währenddessen wird es bestimmt Schwierigkeiten geben, für Screenreader das zu lesen, aber am Ende kann man es wirklich hervorragend lesen. Und es ist alles dokumentiert und vorhanden und es bleibt vorhanden. Das finde ich sehr schön und man könnte eben nach ein paar Wochen vielleicht nochmal reingucken, ob wir noch weitere Argumente gefunden haben, dafür oder dagegen. Das Etherpad ist dafür besonders geeignet, weil es einfach so wenig Funktionen hat. Wir können Texte schreiben, wir können das als Nummerierung oder als Auflistung machen und fett markieren und auch mit Farben arbeiten, müssen wir aber ganz, ganz selten nur. Und dadurch ist es halt so einfach nutzbar. Und es geht vor allem darum, die Argumente zu entwickeln, sich darüber auszutauschen und aufzuschreiben. Und das klappt super. Was dabei eigentlich jetzt passiert, aus der didaktischen Perspektive vielleicht nochmal, ist, dass die Teilnehmenden ja über die Fragen nachdenken und versuchen, ihre Gedanken zu formulieren, fremde Aspekte dann bei anderen späteren Fragen sehen und dazu noch etwas weiterentwickeln müssen. Und dabei üben wir bestimmte Kompetenzen, nämlich selber Ideen formulieren, so dass andere es nachvollziehen können. Zweitens, fremde Ideen aufgreifen und erweitern. Und am Ende dann fremde Ideen bewerten und sagen, was davon ist eigentlich wichtig. Und das halte ich schon für ziemlich interessant und klappt hier besonders gut. Ja, vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Ich hoffe, dieser kleine Gastbeitrag war interessant und die Methode wird auch von Ihnen gerne verwendet. Die Vorlage mit den Texten, die in diesem Etherpad gestanden sind, können Sie gerne als Download erhalten. Dankeschön.